Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr wieder da seid. Heute habe ich was ganz Spannendes, was ganz Neues bei uns, nämlich eine Marke, die bei uns gelandet ist und die heißt Rituel Defi. Eine Marke aus LA, aus der USA. Ich habe die Marke auch erst seit gestern in meiner Hand und bin gespannt, wo es heute uns bringt. Ja, also wir fangen einfach mal an. Ich fange heute an, noch nicht mit Rituel Defi, sondern mit Ilia, ein neues Produkt, das wir haben, ein Lip Wrap Hydrating Mask, weil ich habe ziemlich trockene Lippen und mache das schnell jetzt auf meine Lippen. Es riecht sehr dezent süß, aber nicht so chemisch süß wie manche. Es ist auf gar keinen Fall klebrig und Textur ist so ja, gelartig Ball. Ja, so würde ich sagen. Und für die Grundierung nehme ich heute den Produkt namens The Ethereal Veil Conceal and Cover. Die gibt es in 12 Farben, von sehr hell bis ganz dunkel. Und das ist deren Concealer und Grundierung in eine. Also es ist natürlich nicht wie eine Grundierung klassisch, aber wie zum Beispiel von Hermes, sondern ein bisschen leichter in Textur, der Cover-Up oder Space Balm. Dafür nehme ich heute auch was Neues, ist bald online. Das ist nämlich die neue Beauty Sponge von Hero mit Kokoshusk drin. Und ich finde, dann ist das Produkt nicht so schwer auf der Haut. Also, was mache ich zuerst? Ich gehe erstmal unter meine Augen und nehme dafür die Farbe Low. Ich bringe es jetzt mit meinem Finger unter die Augen, weil die ist ein bisschen mit Orange drin. Ich gehe dann mit dem Schwamm, die ich feucht gemacht habe. Jetzt nehme ich die Farbe Metis und gehe ein bisschen auf die rote Stelle. Das ist eher so ein neutraler Unterton. Und gehe mit der Farbe Psycho Rex auf meine Wange. Die ist ja eher so gelb untertönig. Und das finde ich schön bei meiner, das macht das Rot auch wieder ein bisschen weg. Und sieht jetzt noch ein bisschen komisch aus. Was mache ich jetzt, denkst du? Ich drücke es quasi ein bisschen ein, massiere es ein bisschen ein, sodass es verschmelzt mit der Haut. Jetzt gehe ich weiter mit Schritt Nummer 2 und mache heute, was ich nicht so oft mache in meinen Tutorials, nämlich meine Augenbrauen. Ich habe nämlich ein neues Produkt herentdeckt oder neu entdeckt bei Amazing E. Es gibt ja auch viel zu viel bei uns. Das heißt Back to Brow von RMS. Und habe auch die schöne Pinsel dazu, das ist BB1. Die Farbe ist Medium. Und ja, ich fange eigentlich nie am Anfang an, immer so eher aus der Mitte. Habe mal irgendwie gehört, gelesen oder jemand hat es mir gesagt, das macht ein bisschen jünger oder sieht natürlicher aus. Schritt 3. Wir fangen an mit den Augen. Das war super schwer. Ich habe heute versucht, Farbe rauszusuchen und ich habe mich jetzt entschieden, ich gehe für Andromeda. Das ist eine Celestial Swear. Ich hatte heute erst eigentlich Love Spell ausgedacht. Die ist auch super schön, ich swatch die auch nochmal. Aber das ist so ein braun Gold, das kennen wir natürlich eigentlich. Und ich möchte heute einfach mal was anderes machen, out of mijn Komfortzone. Und nehme, wie gesagt, Andromeda. Das ist ein Taupe mit super viel Dimension. Es ist wirklich wie magisch, also zauberhaft. Nächster Schritt ist de Farbe Ara. Das ist einer der Bestsellers auch. Das ist eher so eine Highlight-Farbe. Das ist auch so wie holographic für die Innenseite. Ich mache einfach was Spannendes. Ich will einfach noch mehr zeigen. Ich nehme den Love Spell mit einem Angled Liner Brush und würde da noch ein bisschen tief am Wimperansatz mit zaubern. Werden meine Augen dann noch mehr blau leuchten. Es ist auch eine Marke die sehr um Experimentieren fragt. Also es sind nicht die normale Farben, würde ich sagen. Also erwarte hier keine matte Farbe. Alles hat so dreidimensionale
Geschichte, würde ich sagen. Aber das finde ich ganz toll. Fehlt natürlich nur Mascara. Die gibt es nicht bei Rituel de Ville oder noch nicht. Vielleicht kommt das noch. Also die mache ich jetzt einfach schnell mal wieder mit meiner alte Vertraute Ilia. Das sind die Augen. Und nun was ganz Spannendes, nämlich Wangen. Da bin ich mir auch noch nicht einig. Ich habe zwei Produkte ausgewählt. Also erstens, das heißt Inner Glow Cream Pigment. Oder es gibt auch noch was ganz Neues. De Color Nectar Pigment Balm. Alle Produkte sind wiederum für das ganze Gesicht. Also the sky is the limit. Du kannst alles Mögliche machen. Also ich würde jetzt mit dieser Farbe versuchen. Lovesick. Inner Glow Cream Pigment. In dem Ziegel sieht es immer sehr dunkel aus, aber ist es okay. Nur aufpassen, es ist sehr stark pigmentiert. Guck mal, aber hab keine Angst. Ich finde, du kannst es sehr gut verblenden. Und das ist zum Beispiel jetzt so toll mit den... Das ist jetzt Clown-Look, ne? Das wollen wir nicht. Aber ich habe einen Trick. Also das ist dieses Farben. Da habe ich noch ein bisschen Reste von den Concealer Foundation. Und da kann man jetzt super mit verblenden. Nou, mir fehlen eigentlich nur noch Highlighter und Lippe. Und ja, das war auch so schwierig. Also, die haben 3 unterschiedliche Texturen von Highlighters. Und sind famös bekannt um diese Highlighters. Haben auch viele Preise gewonnen. Ich würde heute de normaalste, sag ich mal so, Textur. Also die ist nicht so super intens. Das sind die Rare Light Luminizers. Also die sind sehr fein gemahlene Pigmente. Aber wenn du es wirklich nochmal mehr haben möchtest, dann gibt es ein Highlight Intensifier. Und es gibt noch 3 Produkte unter dem Namen Metamorphic Highlighter. Und die sind auch noch ein bisschen intenser. Die sind echt mal einzigartig. Das ist vielleicht auch nicht für jeden Tag und nicht für jeden. Aber ja, man kann wirklich da kreativ mit sein. Aber ja, heute nehme ich dann doch was Saferes. Das ist ein Solaris, also Rare Light Luminizer Farbe Solaris. Ja, das ist so ein Champagne-Ton. Creme rosa. Ich gehe auch noch ein klein bisschen. Ich habe mich doch mehr entschieden für diese Farbe als für diese Ara. Ara war doch ein bisschen zu grob vielleicht, also deswegen gehe ich noch mal ein bisschen rüber. Um das zu verbinden. Dann könnte man als letzter Schritt noch ein bisschen toppen mit dieser Color Nectar Pigment Balm. Für ein bisschen mehr Gloss auf die Wange. Sehr schöne Farbe auch. Wird fast jeder schmeicheln. Es gibt 2 Lippenprodukte bei Rituel de Ville. Nämlich Lip Sheers oder Lipsticks. Ich habe mich entschieden für Lip Sheer. Weil das ein bisschen mehr pflegt und wie gesagt, ich nicht so der Lipstick-Typ bin. Habe mich 2 Farben ausgesucht. Datura und White Thorn. Und ich gucke jetzt mal, ich glaube, ich gehe mal für was anderes. Das White Thorn. Aber es ist eine sehr schöne Farbe. Aber ich bin auch noch mal gespannt, wie die andere Farbe aussieht. Ich gehe einfach jetzt darüber. Also das ist, nochmal, Datura. Ja, ist vielleicht schöner. Hat ein bisschen mehr rosa. Das ist jetzt die Full Face Komplettgesicht mit Rituel de Ville. Außer die 2 Produkte, die es bei denen nicht gibt. Nämlich Wimpertusche und Augenbrauen. Aber sonst alles ist jetzt hier von Rituel de Ville. Und ich bin begeistert. Ja, ich freue mich schon, um noch viel mehr davon auszuprobieren und euch zu zeigen. Wenn ihr Wünsche habt oder Fragen, dann schreibt es gerne in den Kommentaren. Ich bin gespannt auf eure Meinungen. Also.